Das gestrige Abschlusstraining stand unter keinem sehr glücklichen Stern von der Witterung her. Es regnete, es gab schlechte Sichtverhältnisse und deshalb konnten also die am Freitag erzielten Zeiten in keinem Fall mehr unterboten werden. Und deshalb hielt Hat ein Problem mit seiner Radaufhängung. Ist aus dem Mario is ready. Ist aus dem Rennen. Sein Motor ist hochgegangen. Ist jetzt Dritter, etwa 30 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Check it. Hat seinen Frontspoiler verloren. Check it. Hat ein Rad verloren. Check it. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Ist jetzt Dritter, etwa 30 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. In Führung. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Jean-Pierre Beltoise. Hat seinen Frontspoiler verloren. Solar Rohr. Hat ein Problem mit seiner Radaufhängung. Alex Solar Rohr. Ist aus dem Rennen, seine Radaufhängung ist gebrochen. Stewart. Ist jetzt Dritter, etwa 30 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Jean-Pierre Beltoise. Hat sich seinen Heckflügel Hailwood. Wurde Dritter.